Euer Backofen klappert, das sollte nicht so sein. Und es gibt ein paar Tricks, die ihr sogar als Nicht-Techniker ausprobieren könnt, um diesen Fehler zu beseitigen. Wie und was ihr da machen müsst, das erklärt euch gleich der Danny. Hallo, wenn euer Elektroherd defekt ist, ist es am sinnvollsten, einen Techniker zu rufen, weil oftmals ein Eingriff in das Gerät erfolgen muss. Dennoch gibt es ein paar Beispiele, wo man selbst Hand anlegen kann und damit auch die Laufzeit seines Gerätes verlängern kann. In diesem Video möchte ich euch ein Beispiel zeigen, wie man einen Fehler selber beheben kann. Und zwar, wenn euer Gerät klappernde Geräusche im Umluftbetrieb macht. Wie das funktioniert, schauen wir uns jetzt an. Gerade beim Ausschalten sind die Geräusche sehr laut, wenn der Lüfter etwas nachläuft. Dann muss nicht unbedingt etwas an eurem Gerät defekt sein. Entfernt am besten zuerst alle Backbleche aus dem Gerät. Wenn ihr ein Gerät habt mit extra seitlichen Halterungen, nehmt auch diese heraus. Die sind in diesem Fall gesteckt. Bei manchen Geräten sind sie auch an das Gerät herangeschraubt. Danach könnt ihr euch das Licht anschalten, um etwas im Innenraum zu sehen, und man sieht schon, dass die Rückseite sehr verschmutzt ist. Löst diese beiden Schrauben, bei vielen Geräten sind es auch 4 Schrauben, die sind dann an den Ecken verteilt, aber egal wo die Schrauben sich befinden, es müssen alle Schrauben zuerst gelöst werden. Nachdem ihr dann die Schrauben entfernt habt, könnt ihr das Hinterteil nach vorn ziehen und es euch genauer anschauen. Im Gerät seht ihr dann noch den Umluftlüfter. Hier sieht man schon diese starken Verschmutzungen und die sind natürlich auch nach hinten gelaufen und an dieser Stelle schleift dann der Lüfter und macht diese Geräusche. Hier sieht man nochmal den Ringheizkörper und den Lüfter. Ihr könnt auch, wenn ihr das alles abgebaut habt, den Lüfter überprüfen, ob dieser fest sitzt. Wenn der fest sitzt, braucht ihr hier nichts unternehmen. Ihr reinigt dann einfach nur die Rückseite. Nachdem ihr sie gereinigt habt, baut ihr sie wieder an. Dann kommen natürlich die Schrauben wieder drauf. Wie gesagt, das ist bei jedem Elektroherd etwas unterschiedlich. Hier sind es 2 Muttern, jeweils links und rechts. Und bei vielen sind es 4 Schrauben an den 4 Ecken. Wenn ihr dann alles wieder zusammengebaut habt, testet euer Gerät, schaltet die Umluft ein. Ihr müsst dazu keine Temperatur wählen. Und man hört, die Reparatur hat funktioniert. Es ist kein klapperndes Geräusch mehr zu hören. Ich hoffe, das Video konnte euch ein wenig helfen, und wenn ihr andere Probleme habt mit eurem Elektrogerät, ein Heizkörper defekt ist oder etwas anderes nicht reagiert, findet ihr auf meinmacher.com den passenden Techniker, der euer Gerät reparieren kann. Ich hoffe, unser Video hat euch gefallen. Wir freuen uns auf jeden Fall, wenn ihr uns ein Like da lasst. Solltet ihr eine Werkstatt suchen in eurer Nähe, die euch bei der Reparatur helfen kann, dann findet ihr die unter meinmacher.com.